Bonjour und herzlich willkommen hier beim RCL, dem Automobilclub. Schön, dass ihr mit dabei seid. Da wollen wir ganz geschwind den Motorsport und natürlich auch die Motorsportler werden am Mittelpunkt stehen. Das mit also Laureaten, die wir hier im Podium werden können begrüßen, nur nehmen, natürlich, für das wir an den abblicklichen sanitären Maßnahmen bleiben und noch der Pandemie Rechnung drohen. Ein grosses Merci für Robin RND nach hier im Kirchbirch, weil genau hier an diesen wunderschönen Räumlichkeiten vom Ehrenhaus, da können wir diesen Meritsportiv RCL überdrohen. Ja, 2020, alles ernst, es war für keinen einfach, auch schon gut nicht für den Motorsport. Ganz geschwind, den Defilé von denen, die sollen geehrt gehen, auf Europa den Mode Bienvenue von Marc Joseph, Member vom Verwaltungsrat vom RCL bis 2020, Präsident von RCL Sport. Bienvenue. Live-Piloten a Vertreter vun der Presse, Ech entschëllechen de Präsident vum Verwaltungsrat als Vizepräsident, den Yves Werner an den Lucien Frank, sowie den Direktor Jean-Claude Juche. Viel Kursen a viel Championater hun missen aufgesot gin. Awer Kursen dann ohne Publik. Dir alle goe, die haut heisinn hatten Chance, dürfen ihre Sport zu betreiben, a viel extrem gut Resultate heranzuführen. Ich will hei net op die Einzelperformancen agoen, mir trotzdem e pur herauspicken. Den Dylan an de Gregoire sind eng exemplarisch Saison gefu. De Maxim huet Appes fertig brucht, wo der viel nimmen davon drehmen. Die Lächtwoch nur 6 Monate Unsicherheit gouf hin als Dritten von der Carte Aviation Akademie deklariert. Live-Piloten, wir sind hofrig ob ihr all. Wünschen ihr all, dass ihr 2021 gerade so viel gute Resultate am Team bringt, auf für allem ohne Accident. Merci der Etude RND danach, die als die schöne Saalheit zur Verfügung gestellt wird. Ich nach eine ganze schöne Mittag. Vielen merci und den Marc Joseph für den Mode Bienvenue. International hun se de Grand Duché an den RCL derbausen an der grösser Welt vum Motorsportzirkus exzellent an exemplarisch vertruden. Amateurem aussergewöhnliche Performancen, soch ich het jiin op seng Manier den Meritsportiv den haut de Mëttech hai bei der flotter Zeremonie verrecht gëtt verdingt. Weil all se natürlich bestimmt alle Guten gespernte wie man als echt hai Podium werden gesinn. Een kann sich so alle Guten, die hai werden defiléieren, stungen op alle Fall op manst emol Podium no hireer Kurs. Champion an der Division CN vun der Supercar Challenge 2020, 600 Kursen ass mat gefu, 5-mal Stungen Podium an 3-mal konnten sich als Wanker feiere losen. Leider kommt die letzte Kurs vom Championat zu Solder an Holland net gefu gin, sie misisten annuléiert gin wens der sanitärer Krise. Bonjour an herzlich willkommen den Alain Berke. Bonjour Alain, Felicitationen fir d'echte Mal. Do gesimmer natürlich dein Palmarès han runn gesimmer den Auto mat demste op der Kurs en Webers. Wat sinn an Kontrente fir als Amateur an diesem Championat op so engem Niveau zu fuhren? Die Gréiskontrente sinn eben wirklich de Budget ze summen ze kreieren, an natürlich dann noch mat Leiit ze summen ze fannen, well man wirklich komplett Amateurteam sinn. Für das Leid immer freikriegen und so weiter und so fort. Aber bei mir auch mit meinem Job wo schon, ist das gar nicht so einfach, für frei das können fortzukommen. Und voilà, das Hauptkontrakt wo schon. Und da gebe ich gerne auch einer Reinkehr meinem Hauptsponsor, dem Betty Consulting, und der Person von Christian Schogge ganz, ganz große Merci so. Weil ohne Ideen könnte ich das ganz nie machen. Was sind die Sensationen an so einem Auto am Vergleich zu einem Touravon GT, so nicht einmal? Die Hauptunterschiede sind an sich die Fliehkräfte, denen wir ausgesetzt sind. Also an
ganz schnelle Kehre kommen wirklich bis auf 3G an will man ganz viel Aerodynamik haben. Und dann eben die Leistung mehr fuhren mit just so ein Schlummel 245 spät durch gegen Tisch Topspeed leimer so bei M240, 242, mehr kriegen wir nicht drauf. Und ja, Zeiten will man sich just durch Kehre raus. Also zu Spa können wir Zeit von 2 Uhr fahren, mit nimmen 245 spät. Ja, das ist natürlich schon das ganz remarkabel. Hast du ein Vorbild als Pilot? Ja, nee, also an der Formel 1 bisschen, dass den Ricciardo einfach von seiner Art und Weise nicht allein von der Performance, sondern von seiner Menschlichkeit hier, wie ein Auftritt und so weiter, wie das ganz du geht. Aber sonst, nee, nicht direkt. Also mir vielmals merci für das flott Gespräch an Felicitationen. Freier hast du Trophy überrecht, das geht der Pandemiezeit. Du darfst das aber natürlich holen und dann hoffentlich findest du einen flott Platz. Wo wird das sein? Oh, an meinem Zimmer, wo ich extra dafür gerichtet habe, wo ganz viele Kuppen stehen, auch schon von einer Sportarten, wo ich für Drogen gemäht habe. Und voilà, da könnt ihr dann an die Vitrine, wo die Hauptkuppen alle gut stehen. Okay, vielmals merci. Anna Berger, Felicitationen, wir wünschen alles Gutes für die Zukunft. Merci. Voilà, wir kommen schon bei der nächsten Kategorie. Und da gehen wir an Kategorie LMP3 vom Michelin Le Mans Cup 2020. Champion an der Kategorie bei 17 Teams, die hier Depart waren. 6-mal Stunde so ein Podium, 3 Victoren, 7 Kursen konnten absolviert gehen. Die wissen natürlich, wie wir mengen. 4 Team DKR Engineering begrüßt mit den Candy Jan Kless, Team Manager und Proprietär von der Ecurie von Weißwampech. Bienvenue! Bienvenue. Merci. Bravo, bien fait et bien sûr nos félicitations. On va bavarder un peu. La trophée, bien sûr, elle est déjà à vous. Dans quel sens la pandémie a eu une emprise sur le travail de l'écurie au quotidien et lors des compétitions? Qu'est-ce que vous dites là? Voilà, au niveau technique et tout ça, il n'y a pas eu vraiment de gros soucis. Les plus gros problèmes, c'est plutôt administratif, donc tout ce qui est papier, test Covid et tout ça. Effectivement, le problème qu'il n'y a pas de spectateurs qui peuvent venir aux courses, c'est un petit peu dommage, surtout des événements comme Road to Le Mans. Mais pour le reste, ça n'a pas été une catastrophe pour nous. Comment une équipe doit être organisée pour être capable de concourir à ce niveau? Voilà, pour pouvoir gagner des courses et jouer devant, le plus important, c'est déjà de finir les courses, donc avoir une voiture en ordre, jamais tomber en panne. Et avoir des pilotes forcément compétitifs, mais qui ramènent la voiture à chaque fois après la course pour avoir le plus de points possible. Oui. Ouais. Si vous aviez la chance de recruter un ou deux pilotes pour votre écurie, que choisirez-vous et pour quelle raison? Voilà, ce qui est important dans les championnats que nous on fait, c'est d'avoir... il y a 2 catégorisations de pilotes. Donc c'est important d'avoir 2 pilotes les meilleurs possibles dans leur catégorisation. Donc, nous, c'est Bros et Silver ou Bose ou Gold. Il faut avoir un excellent Bros, mais un excellent Silver ou Gold aussi, oui. Ouais. Vous êtes une écurie basée au Grand-Duché. Pourquoi n'avez-vous pas de pilote luxembourgeois qui roule pour cette écurie? J'aimerais bien avoir des pilotes luxembourgeois dans la voiture, c'est pas le souci. Donc, mais j'ai encore jamais eu l'occasion d'en avoir, mais peut-être dans un avenir proche, on ne sait jamais. Ok, merci Candy Jan Kless. Derrière, on voit encore une fois la performance et bien sûr aussi les voitures de DKR Engineering. Merci et félicitations et vous souhaite une bonne saison 2021. Merci beaucoup. Voilà, lo grad as schon ernimmt gin, dat eng wonnerbar Leistung do wirklich aufgeliefert huet an dieser Saison 13 Jahre a schon international ganz erfolgreich an der Karting-Szene NRW. Eng Podiumsplatz as am Klassementfinal bei der Avia Karting Trophy Academy 2020 herausgesprungen. Klassiert sich als formidablen Dritten en 36 Konkurrenten an dat mat just engem enzesche Punkt Manner wie den Zweiten. Bei der WSK Supermaster Series 2020
2020 du steht zum Schluss als 23. an der 100 Piloten am Klassement. Außerdem gouft die Jonke Lützeburg den 31. an der Europameisterschaft bei den Junioren bei 74 Kontrahenten. Wir begrüßen den Maxime Fouron-Castellin, s'il vous plaît. Salut Maxime. Bonjour. Ça va? Ça va et vous? Très élégant aujourd'hui, hein? Merci beaucoup. Ça change un peu le circuit, hein? Oui, ça change. Tu as été sélectionné par l'ACL Sport 2 années de suite au trophée Académie Evias Karting et après une année d'apprentissage, tu as terminé 3e au classement final l'année passée, ce qui est un formidable résultat. Peux-tu nous expliquer la particularité de cette compétition comparée au championnat d'Europe, par exemple? Avec le trophée CIKFIA Academy Trophy, tout le monde a le même carte, tout le monde a le même matériel, donc c'est très intéressant. On a une possibilité de réglage qui est vraiment réduite, donc c'est que le pilotage et c'est ça qui est intéressant. Tu es connu pour tes multiples remontes au peloton. Préfères-tu viser le meilleur chrono pour avancer un maximum sur la grille de départ ou plutôt te battre pour des positions? Le but, c'est quand même de finir sur la meilleure position, avec la meilleure position. Donc, s'il faut doubler, il faut doubler. Ou s'il faut être intelligent et de rouler le plus vite pour rattraper le peloton devant, c'est rouler le plus vite possible. Est-ce que tu as un pilote que tu admires le plus? Oui, en ce moment, c'est Lewis Hamilton. Il est très bon. Certes, il a la meilleure voiture, mais c'est un très bon pilote. Donc oui, je l'admire beaucoup. Maxime, merci, félicitations, vraiment ce jeune talent et bien sûr la trophée juste à ton côté. Elle va trouver aussi un joli endroit chez toi à la maison. Oui, dans ma chambre. Dans ta chambre, ok. Merci d'être venu. Merci beaucoup. Vielmal merci und den Maxime Fouron-Castellin hier werd dann noch mat dieser wunderschöne Trophäe vun der Bühne goen. Merci. Am mir schon eng nächsten Kärtchen he prepariert an der immer lo gespannt wie eng Richtung dass het lo geht. Die nächsten Trophäe die geht den junge Pilot den Febel huet fir Mark Fu Maranello. Die wirst schon die man perd am Logo. An ihr schließt das Ferrari Challenge Trofeo Pirelli EM 2020 op der ganz gute dritter Platz an der 20 Konkurrenten auf. 11 vu 14 Kursen as hier gefu, Ningmal gowe eng Podiumsplatz an eng Victoire as enger Klasse. Wir begrüßen den Olivier Grotz van Geliefte. Bonjour Olivier. Mayen. Top, han Dr simmer dei wonnerschene Palmares nach enkeier am Resümé hai natilech den Auto de et geht. Ja wie seint kommen, dats du lo Ferrari Challenge 4 an loe net Markepokal wéie Porsche Cup oder Lamborghini Trofeo. Ma Ferrari as eng mytech Mark, die mar schon immer gefall huet. Hat die Opportunitéit de Championat ze machen an du hunsch gedurcht fir war net. Wir werden net an engem Ferrari wettsinn lo so spezifisch dem Championat Ferrari Challenge. Ma wie gesot as se Markepokal, dat ist sinn all dieselveg Autoen an da kann en am Fong ziemlich gut gesinn wéit vorer wéi gut ze sinn an wieke das op dem selvechen Auto all fuhren. Ja, an alle Goethe mussssen soch fit sinn an der so ganz interessanten Aspekt am Motorsport. Wie wisst dat lo fir Dich als aktiven Autosportläng adäquat Präparation physik respektiv ze hunn an wie hel ze Dich fit? Ma viel Lafen, viel Wëllo vor goen an de Fitness goen so oft wie méiglech puer Stonnen woch am besten. Ja, an mir will natürlich auch fëssen fir de Merit sportiv vum RCL ik wonnner Trophäe, wo werd ze hier Platz fannen? Wahrscheinlich am engen Zimmer niwen de Kuppe vum Ferrari Challenge. Okay. Tipptopp, dann wünsche mir alles Gutes für die Zukunft an eine exzellente Saison. Merci, dass du bei uns warst, den Olivier Grotz. Merci vielmals.
Schon asem eng Trophäe, die vorders an ganz geschwënn natile Schummer eng nächst, die ma hai werden austauschen an déi geht une Mann, den op der exzellenter dritter Platz am Schlussklassement vun der Rallye-Europameisterschaft schläst den of als den nächsten AVT, wo d'ailleurs 39 Piloten klasséiert wären. SED massen 2020 Vizechampion ERC1 Junior vun der Aviagin, der techt den zweetbechten Junior an der Europameisterschaft, ha wären net 12 Piloten, die froh kommen. Op der Rallye durch Ungarn enger Marsch fir den Championat d'Europe getien den exzellenten Zweeten am General. Aber bei der legendäre Rallye Monte Carlo war hier noch Madum de Per, sollt op der remarkable Position 14 aufschließen an dat bei engem Weltmeisterschaftslauf. An eng Victoire gowe doch bei der Rallye Castine Terre d'Occitanie 2020, dat er eng Manche fir den Championat de France. Déi Trophäe, die Lopret steht, die geht den Grégoire Master. Bonjour. Voilà, la trophée, elle est déjà là, mais avant que tu vas la prendre, bien sûr, on va parler aussi un peu. On voit ton palmarès, encore une fois, en résumé derrière toi. Là, on voit la voiture sur laquelle tu es sur le circuit. Grégoire, l'année passée, tu t'es fait un nom sur la scène internationale grâce à tes super résultats, notamment dans le cadre du championnat d'Europe des rallyes, où tu as décroché le titre de vice-champion d'Europe junior. Par ailleurs, tu as réalisé une excellente 14e place au classement général du rallye Monte Carlo, la manche du championnat du monde, et en remportant le rallye Castine Terre d'Occitanie en septembre dernier, tu es le premier étranger depuis 2013 à s'être imposé dans le cadre d'une manche du championnat de France des rallyes. La récompense est que tu es au début de l'année pour la première fois au cadre élite du comité olympique. Qu'est-ce que cela signifie pour toi ? C'est super important. On a eu la chance d'avoir une saison comme on l'a connue ici en 2020. Donc super content. On a roulé un peu aux quatre coins de l'Europe. Et ça fait super plaisir d'être pris dans le cadre élite du COSL. Et ça montre qu'on a fait des bonnes performances et il faut continuer comme ça. Quelles étaient les attentes en début de saison comparées aux résultats effectifs ? C'est un peu compliqué à dire parce que 2020 a été un peu particulier. À la base, on allait participer au championnat de Belgique qui finalement n'a pas eu lieu. Donc on s'est retourné vers le championnat d'Europe. Et au début, c'était vraiment pour prendre de l'expérience. Et finalement, les résultats ont été plutôt bons. Et on a dû revoir nos objectifs à la hausse. Donc très content des performances qu'on a faites. Et on peut vraiment être content de notre saison. Bien sûr. Étant encadré par une structure familiale, à savoir le team BMA dirigé par ton père d'ailleurs, est cela plutôt à considérer comme un avantage ou un désavantage pour toi en tant que pilote ? Je vais plutôt dire un avantage. Mon père, qui a été auparavant aussi pilote officiel, a pas mal de conseils à donner. On connaît aussi tous les mécanos qui travaillent là, enfin tous les membres de l'équipe. Maintenant, évidemment, on a le lien familier. Donc parfois, je vais dire... les discussions peuvent être un peu plus tordues, mais je veux dire, en général, c'est plutôt un avantage. Pour toi aussi, c'était une semaine très remarquable parce qu'il y a eu c'est la marque Hyundai qui t'a confirmé de nouveau. Hein. Oui, exactement. Donc, on repart encore en 2021. On va du coup participer au championnat de Belgique et on va essayer de faire quelques manches en international. On pourra vous en dire plus tôt dans pas mal de temps. Ouais. On constate que l'électrification du sport automobile continue à se suivre. Selon toi aussi, une rallye disons rallye électrique, tu peux t'imaginer ça ? C'est possible. On a vu qu'en Allemagne, il y a une formule de promotion qui a été lancée avec la marque Opel. Donc c'est possible, il y a quelques prototypes qui sont lancés et le WRC va passer en hybride. Donc c'est un peu la tendance. Ok, un grand merci et bien sûr... bon succès pour le futur. Dernière question, la trophée, elle va trouver un bon emplacement ? Oui, exactement. J'ai une petite armoire avec les différents trophées, donc je vais lui trouver une belle place. Le mérite sportif ACL 2020, Grégoire Master. Vielen merci. Ganz sympathisch, dass du dabei warst. Am wir noch gerade ganz schön die Trophäe dann mal am Bild gesehen, die wirklich ganz gelungen ist.
Wir kommen lo bei Marc Porsche. Lo stellen wir aber den Champion an der Amateurwertung vom Porsche Carrera Cup Deutschland 2020. 5 Piloten hätte sich klassiert, von den 11 Kursen, die konnte gefolgehen, hat hier sich allkehr sein Platz Podium als Sängerklasse gesichert. Du von der Ningmol auf Platz 1 an hätte man ganz gern auf dieser Platz den Carlos Rivas Hai können begrüßen. Leider geht es nicht, terminlich wird es nicht geklappt. Trotzdem Felicitationen an natürlich alles Gute für die Zukunft und trotzdem kriegt einen Applaus auf dieser Platz, denn Carlos Rivas, der leider nicht kann, bei uns sind automatisch. Wir kommen bei einem Motorsportler, den trotz Pandemie ganz erfolgreich Jahr hat. Hier kommt als Vize-Champion in der 24 Piloten am Starterfeld der Porsche Mobile One Supercup 2020 aufschließen. Mit der Woche 6 Podiumsplätze, darin der 2 Victorien bei erdgefahrenen Kursen. Und Palmares steht an der Woche den Titel Vize-Champion am Porsche Carrera Cup Deutschland 2020. Hier waren 22 Piloten am Klassement, 9 Stunden hier im Podium, 6 Mal ganz oben an 11 Kursen gefahren. Aber beim Porsche Sprint Challenge Middle East waren es bei 6 Kursen, 6 Mal ein Platz im Podium an der Kont, 3 Mal ein Victoire herausführen. All Respekt und Felicitationen. Also hätte man ganz gerne gesagt, bienvenue Dylan Pereira. Wir haben leider nicht bei uns auf der Bühne, wir haben uns zugeschaltet. NRW auf Mugello für Tester, und der zu Amsterdam erwischen wir. Salut Dylan, alles okay? Ja, alles okay. Leider nicht so. Wäre gerne da gewesen, aber so geht es doch. Den Trophäe steht hier, du warst leider nicht hier, die kriegst du natürlich dann ganz gerne demnächst. Was ist also dein persönlicher Bilan sportlichen Plan vom letzten Jahr? Wie gingst du das, was gehst du so hin? Das ist ein bisschen ganz einfach erklärt. Ich meine, am Anfang vom Jahr hat es gedacht, dass ich überhaupt nach vorne an, ja, dass wir da noch gefahren sind und dass das dann noch so gut ausgegangen ist für mich, grandios immer so. Am Anfang, zum Schluss ist es nicht so ausgegangen, wie ich wollte. Da wollte ich Meister gehen an den C-Championat, aber bon, Vizemeister an dem Championat. Also auch schon eine große Sache, da muss ich mir schon mal enorm machen. Und ich meine, ich bin zufrieden, aber es ist noch nicht genug. Du hast eine ganz, ganz spannende Woche. Du hast ganz interessanten Kontrakt dabei rausgekommen. Wie rief dein Sto wie un? Ja, also das ist ein bisschen immer unterschiedlich. Eins da richtet Vorhauen, eins da richtet ein Team und Friede Schale, okay, weil sie mal das vorhauen, das ist ja immer noch ein Platz frei. Wir wollen wirklich, dass man das fährt, dass man gute Piloten bei seinem Team und zum Beispiel, und dann rufen sie da unten und voilà, das zeigen immer ein bisschen auf BC, was grundsätzlich da rauskommt, durch Bahrain, wo ich letztes Jahr gefahren sind, und das Jahr, das Woche halt, GT Masters hat ein Team selber gerufen, gefragt, ob ich der Welt mit beifahren. Dauert immer ein Ewigkeit, bis dann den Kontrakt unterschrieben wird, aber voilà. Bei der Fall dürfen dann noch ein paar Felicitationen. Du hast wohl am Porsche Supercup wie auch am Porsche Carrera Cup Deutschland jeweils bis die allerletzte Kurse die Möglichkeit, Championat nach zu gewinnen. Ich kann mir vorstellen, dass das einen immensen Druck hier da muss sein. Wie geht immer so eine Situation um? Ja, also grundsätzlich, man setzt mein ganzes Leben lang. Das ist, man trainiert den da doch unheimlich, ich meine, schon Mentaltraining alle Wochen. Das ist schon ein großes Niveau. Ja, bon, dann hast du den Kurs wie all die anderen und du musst einfach deine Performance aufliefern wie immer. Und ich meine, ja klar, denkst du dann, okay, war das, wenn das oder das schief geht oder so, aber sobald du ein Auto bist, Flute hinaus, dann startet das und dann denkst du nicht mehr nach vorne. Und, ja, voilà. Du hast inzwischen seit Jahren Erfahrung sowohl an den Langstreckenkursen wie auch an den Sprintkursen konnten sammeln. Wie Typ hast du dann am liebsten, gingst du so hin? Das ist ein bisschen anders. Das ist halt Endurance, du musst da mehr gucken, dass du halt mit den Fahrer eins gehst, dass du musst halt auch das Setup vom Auto so erstellen, dass du halt für dich frei gut ist, nicht nur auf dich gucken. Das ist ein komplett anderer Weise, wie du es schaffen musst. Und voilà. Und als Sprintkurs, das einfach, musst du gucken, dass du alle kleinen Details raushältst, an mir lieber als doch Sprintkursen zu machen, weil ich einfach die kleinen Details einfach mehr schätzen und dass die sicher geht. Und voilà. Für mich Sprintkursen, das ist mehr cool, mehr Endurance, mir auch mega Spaß. Ja. Wenn die aktuelle Situation erlebt, da hofft man natürlich, dass hier das Jahr eine nächste Karriere 24 Stunden von Le Mans. Wie groß ist das Vielfried an der schon? Ich meine, das ist ein großer Traum von allen Fahrern, wo am GT-Sport unterwegs sind, 24 Stunden Le Mans mitzufahren.
egal was für ein Klasse, ich meine noch die GTAM-Klasse spät Matfuhren als auch nicht so einfach. Schon viel Leid, wo du Matfuhren an Schmengen, das einfach mega froh. Ich hoffe, dass wenigstens für Zuschauer können da sein, dass man wenigstens die Atmosphäre auch irgendwie ein bisschen mitkriegt. Frei, das ist wirklich groß, weil du den ersten war ich zu Paris und habe Simulatortraining gemacht. Das ist schon nicht ohne, dass neue Regeln wusste, muss keine lernen, neue Slowzone und so weiter. So wie noch steif muss halt auch ein Permit machen. Und das ist nicht ohne. Schön. Auf jeden Fall wünschen wir mal alles Gute. So geht auf Mugello. Was steht da im Programm, die nächste Stunde? Oh, das steht viel im Programm. Ich meine, mit Mugello gehen ich ein bisschen alle Cup fuhren, Dubo-Team von Lützburg unterstützen für Coaching, weil sie und dann eine 4 Stunden rennen zu Mugello. Dann noch 2 Tage direkt weiter auf Bahrain, da für den Memorial Race von Walter Lechner, da auch nicht mehr coachen. Und dann geht es ab nach Zandvoort, da ist dann nach Training für mich gesagt. Super, ganz chargiertes Programm. Wir drücken Daumen, dass alles gut klappt. Alles Gute ist nach einer allerletzten Frage, und da geht an der Fliege. Wo können Trophäe hinstehen? Wird schon ein Platz rausgesicht? Ja, ganz genau. Ich meine, wenn der noch nicht gesehen hat, muss ich bei meinem Papa in der Garage Lunch gehen. Das ist mein Bale Museum bei mir. Ich meine, Pokale alle guten Diener gestalten, die dort können auch tun. Merci, Dylan Ferreira. Alles Gute, bis geschwind. Merci, ciao. Wir wieslet Mark vom Auto komme bei Lamborghini. 19 Jahre hueten Casegelo Champion an der Klasse AM am Lamborghini Super Trofeo Europe 2020 nennen. Er waren 11 Piloten an der Kategorie angeschrieben, 7-mal stimmt die junge Pilot Podium, 6-mal op der ersten Platz und das bei 10 Kursen. Wir begrüßen den Juri Wagner bei uns an noch 10 Trophäe steht er schon brett. War nicht geliebt. Salut Juri. Moin. Hei han run gesinn och deng Performancen an Hai natielech den Lamborghini. Ja wann Juri, wann den Umfang vun der letzter Saison en zu der gesot hat, dats de en vun diesem Joer durchstingst fust du lo stees am Lamborghini Super Trofeo, wat hast du dem geantwort? Ich stand wahrscheinlich einfach aus dem Grund, weil den Umfang net so genau was wie geduld. Stand nur der dritte Kurs. Aber bis gewesen dann du hast gegangen. Ja, neben dem Lamborghini Super Trofeo hast du letztes Jahr zusammen am Lützburger Team Racing Experience auch 2 Manchen vom Michelin Le Mans Cup und dem hast du teilgeholt, das auf einem LMP3 Prototyp. Wie groß ist die Umstellung von einem Lamborghini Cup Auto auf so ein Prototyp? Wo liegen dort die Unterschiede? Der Unterschied ist auf jeden Fall groß. Auf jeden Fall wenigstens den elektronischen Hilfen, die du am LMP nicht hast oder manuell ist. Und dann natürlich auch die Aerodynamik und Downforce, die da mega viel bringt. Und das doch muss eins gehen, für die umzusetzen. Du kannst also so die Erfahrung, Prototyp zu fahren, die persönlich ganz viel bräuchte. Ja, auf jeden Fall. Auch am Lambo hilft da an der Karriere mehr Speed mal zu wählen. Was sind die Projekte, Objektive, Ambitionen für die Zukunft? Also ich will fertig machen, die Premiere und dann noch geht gut. Also das Jahr so von ein Jahr, wo ich vorher werde für lehren, also zu lehren und dann nächstes Jahr zu rappen. Also mir merci für das interessante Informationen, drecken Daumen, dass das mit der Premiere etwas geht, das ist Priorität. Wir haben natürlich wünschen wir auch ganz gute Resultate, viel Experienz am Motorsport. Trophäe, wo finden Sie hier Platz? Bei mir am Zimmer. Bei dir am Zimmer wie bei den anderen Kollegen wahrscheinlich. Oder stehen da schon eine Party? Ja, auf jeden Fall. Also alle Guten, die ich das Jahr gewonnen hat. Mit dem Merit sportiv vom RTL, die könnt dann können das nicht. Ja, die können das nicht. Der hat Friede ist. Vielmals merci, alles Gute für die Zukunft. Merci. Do geht mat Sänger Trophäe vum Podium an demnächst werden wir lo op der Bühne net een Personage gesinnt mit der gleich 2. Anwer Vizechampion an der ADAC GT4 Germany Trophy, dat bei 9 Piloten die klassiert wären, 8-mal Podium an ihrer Klasse an 3-mal die erste Platz, dat bei 12 Kursen die ausgedrohen goufen. An mir begrüßen lo op dieser Platz ganz geschwind die Leute, die
den Duo sozusagen an dat sinn den Tom Kiefer an den Christian Koch wann ich gelieft. Do holen se sech Platz Tom Kiefer an Christian Koch firich man natürlich auch Felicitationen lo auch natürlich jiedré krit seng Trophy, dat fand ich mal ganz gut, weil die muss schon den Auto deelen, da gibt zumindest Trophy net och nach gedeelt. Das wirklich interessant bei ich zwee, dass der jo zwee wirklich op engem Auto fuert, den Auto deelt jeweils zweimal enge Stundekurs, also lecht 4 Deel oder Nodeel, wann zu zwee op engem Auto fiiert. Wie will enfren? Ja, also sech dat eng bëssen eng aner Sach wie wann en Lotze zwee firt wie leng, well sech den ënnerscheet ass dat se iwwen muss deelen, dat geht man dünn, muss ein Auto aufstimmen, nicht für sich selber, aber für die zwei Piloten, dass die zwei Piloten mit dem Auto eins gehen. Und das war eine ganz flotte Erfahrung, weil kann den Fred an noch die Leid teilen. Seid ihr so? Absolut, ja, absolut, ja. Ja, kann es sich auch verbessern eventuell dadurch? Ja, ganz klar. Ich meine, du hast den Viertel zu zweit zu schaffen. Kann ich gucken, wo können den einen besser durchkehren, wo kommen nicht mich schlecht durchkehren. Und da kann ich sich natürlich auch gegenseitig auch helfen, für mich schnell zu gehen. Ja, absolut. Ja. Was sind eure Ambitionen? Noch eventuell Drehen am Bereich von der Endurance, zum Beispiel eine Partizipation in einer vielleicht spezieller 24-Stunden-Kurs? Ne? Ja, ich meine, ein Traum von allen Piloten, dass an dem Sinn Le Mans natürlich oder 24 Stunden sparen, das sind natürlich riesen Events. Also, ja, ein Traum, denke ich, dass doch gut wird, ne, dass nach viel Arbeit dann bis dahin zu kommen. An den Traum geht doch gedeelt. Definitiv, definitiv, da kannst du durchschließen. Ja. Irgendwo an der weiteren Zukunft leitet schon. Also da haben wir schon definitiv drüber geschwärzt. Im Moment will man uns darauf konzentrieren, an dem dritten Bereich weiterzumachen. Und gucken, welche Möglichkeiten dann in Zukunft noch weitergehen. Also schon mal gut, dass Richtung 1 sieht, dass den Traum auch dann mal schon gedeelt geht. Gut Voraussetzungen. Ihr seid letztes Jahr bei Alliance Racing gefahren. Wie hast du das Team aufgebaut? Was geben wir da so? Ja, also ich ging so und das noch ein Jungteam. Sie haben sich immens viel investiert an die Entwicklung vom Porsche GT4 selber, an der ganzen Rennserie auch. Und das hat natürlich viel gebracht, weil sie da viel Erfahrung mitgebracht haben. Ne? Und ja, ich fand das ein ganz familiäres Team. Sie haben sich entre-temps betreiben sie mehr GT4, sie gehen auch an den GT3-Sport rüber, für da Erfahrungen zu sammeln. Sie haben eine gute Kombination zwischen professionellen Piloten, so mal Amateurpiloten und auch Junioren. Ne? Sie sind noch ganz nah im Kartsport und holen noch da junge Talente an den Automobilsport. Und die Mischung kann auch von lehren. Und das möchte ich auch schon ganz interessant an dem Team. Ja. Kommt man vielleicht auf Thema Meteo mal zu schwätzen. Wie schwer oder vielleicht wie einfach ist es für sich, auf wechselnde Wetterkonditionen anzustellen? Ja, das ist teilweise eine große Challenge, wenn während einer Kurs Regen hat, und das ist schon eine von den großen Challenges. Und da seid ihr ganz oft den Unterschied von wirklich professionellen Piloten und Amateurpiloten. Da seid ihr, dass dann der Gap mehr als geht. Ja. Da wünsche ich mir auch auf dieser Platz alles Gute für die Zukunft. Genießt die wunderschönen Momente vielleicht nachher an diesem wunderschönen Kader bei Merit Sportiv RTL Kirchbirsteig. Haben wir drüben einen schönen Screenshot vielleicht für später mit den Performancen. Und natürlich mit dem Auto, den ich dann privat, den ich aber kein Auto. Noch nicht. Noch nicht. Vielen merci an alles Gute. Leider können wir nicht treffen. Nicht überraschen, die holt einfach den Grab und die geht von diesem Podium dann auf der Matt. Merci. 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 Voilà, an dat
wäret dann auch schon gewircht vun dieser virtuelle Randach méi spezielle Zeremonie vum Meritsportiv RCL am Motorsport. Schein, dats der et mat zwiéier tut, am mir hoffen natürlich alle gut näst Joer vielleicht andere man engem Scheinen méi festlichen Kader an Kader vun enger Gala können zu begräessen an dann noch zu summen ze feieren. Drecke mat Daumen, dats dat klappt, da wünschen als Piloten, die hai op der Bühne defiléiert sinn, natürlich dats ein ganz gut Saison werte fuhren mat exzellenten Resultate. Et hun mich gefréet ich durch das wonnerscheinen Zeremonie vum Meritsportiv RCL Dirfen ze begleden. Ädi a bis geschwen se der Präsentateur de Christian Schmidt. Salut!